Gerne ein kleines Liedchen trällern. Zum Abschied sozusagen. Weil wir so verliebt in euch sind. Gleich geht's los. Macht euch bitte bereit. Es kann nicht mehr lange dauern. Wir müssen ja auch zu den Tagesthemen spätestens aufgehört haben. Guckt jemand noch lineares Fernsehen von euch? Na gut, das ist eine schwierige Frage jetzt an der Stelle. Ich ziehe bitte die Frage zurück. Ich ziehe die Frage zurück. Wir sind zu euch gekommen mit tighten Flows und offenen Herzen. Ihr strahlt so wunderschön wie 200.000 Wunderkerzen. Jetzt ist der Höhepunkt fast schon da. Ihr merkt es selber. Ein Lied wie ein Zungenkuss. Nordisch mein Herzschlag. Wir singen speziell für euch. Das Publikum war gestern leise. Ihr lasst echt alles raus und euer Geld beim Merchandiser. Seid T-Shirts bitte. Hey, wo bleibt nur dieser Song? Niemand will gehen, doch bisher singt er. Es folgt, so wie ihr wollt. Ihr schwitzt hier schon 2 Stunden lang, riecht mittlerweile nach alten Mann auf die Frau. 5000 Bier sind heute überlebt, die sind gegangen. Ja, und es fühlt sich so herrlich an. Und jetzt singt Erlangen, ist doch klar. Und ich meine nicht ganz Erlangen, ist doch klar. Lass die Möwen frei! Lass die Möwen frei! Lass sie frei! 1, 2, 1, 2, 3, 6 Mal! 6 Mal! Das ist ein guter Plan, der ist so jung von der Jungen nach der Wachsfälle und von der Legende, das ist der Sigge, der Legende, das ist Jake, man hat Beat und ich spiel. Wir können hält nicht dissen, sondern ganz am Erledigen, Hilfe, in einem Mikrofon. Bist dich unten auf, ist das schwer, das ist das Problem, eine Woche, zu mir alt. Das nennt man immer so, ey, yo, Hummer, Beat, Hummer, sing die gute Schildmeister, denn das ist Anna, Nordisch by Nature, Nordisch. Nordisch by Nature, Nordisch. Nordisch by Nature, Nordisch. Nordisch by Nature, Nordisch. Nordisch by Nature. Es hat nichts von vorn, ja, will ich ohne Ruhe. Ich hab den Namen im Schrift, komm als Trace, wenn du mir Geld ist, Futsch. An eine Tür, komm mir als Tür. Ich bin bei den Glück, komm nicht an der Tür.
Entschuldigung. Obwohl, ihr seid Nordbayern, haben wir sagen lassen. Insofern passt das doch schon wieder. Das ist das gleiche wie Südhessen. Ja, so ähnlich. Ja, keine Ahnung. Erdkunde 6. Also, Wo bleibt man?